Hallo YouTube, ich bin's wieder, euer Massenserie, yo, was geht ab? Und heute geht's um, warum die Tennisspieler und Tennisspielerinnen immer so schreien beim Aufschlag oder beim Ding. Das hört sich wie wenn einer oder eine einen Orgasmus hat, so, ja, voll laut. Aber das wollte ich mal wissen, warum das so ist. Ja, das hört sich wie. Ja, keine Ahnung, ich kann es nicht schon nachmachen, aber die Tennisspieler und Tennisspieler haben einen Orgasmus, glaube ich, immer, wenn die so einen Aufschlag machen, so. Ja, und ja, Wahnsinn. Das ist so aufgelöst, keine Ahnung. Aber das, ja, Wahnsinn. Das. Der ist erstmal. Ja, das ist Wahnsinn. Ich verstehe das nicht, warum die einen Orgasmus beim Aufschlag haben oder äh, beim Schlagen halt. So, ja, so. Und dann, ja, dann wünsche ich euch was. Dann noch einen schönen Tag. Ja, super. Dann tschüss.